Jesaja 34, Verse 5 und 6 Denn mein Schwert ist trunken im Himmel Und siehe, es wird herniederfahren auf Edom Und das Volk, das sich mit dem Bann belegt habe, zum Gericht Des Herrn Schwert ist voll von Blut und trieft von Fett Vom Blut der Lämmer und Böcke Vom Nierenfett der Widder Denn der Herr hält ein Schlachten in Bosra Und ein großes Opfer im Lande Edom Amen